Flughafen von Hamburg, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie jetzt zu Ihrer eigenen Sicherheit noch so lange angeschnallt sitzen, bis unsere Anschnallzeichen ausgeschaltet wurden. Flugkapitän Strickner und die gesamte Besatzung verabschieden sich jetzt von Ihnen. Wir danken Ihnen, dass Sie heute für Ihren Flug Lufthansa und Allianz gewählt haben. Wir wünschen Ihnen jetzt noch einen schönen Tag hier in Hamburg, gegebenenfalls eine angenehme und sichere Weiterreise. Vielen Dank, tschüss und auf Wiedersehen. Welcome to the airport of Hamburg. Ladies and gentlemen, for your own safety, please remain seated with your seatbelts fastened until we have switched off our fasten seatbelt signs. Flight Captain Strickner and the entire crew would like to say goodbye to you now. We thank you for having chosen Lufthansa and Star Alliance for your flight today. We now wish you a nice and enjoyable stay here in Hamburg or a safe and pleasant onward journey. Thank you, goodbye and auf Wiedersehen. Bitte öffnen Sie die Gepäckablagefächer später vorsichtig, damit keine Gegenstände herausfallen können. Und schauen Sie auch nochmal in den Sitztaschen und Staufächern Ihrer Sitze, damit Sie keine persönlichen Gegenstände hier bei uns an Bord vergessen. Please be careful when opening the overhead compartments. Later on, items may have shifted and could fall out. And please check in the seat pockets and stowage bins of your seats for all your personal belongings.